Start na guys, marathon. Half marathon sa Parkase. Grabe oh, dami oh. Daming tao. Viel Spaß, haut rein und lauft euch gut ein. Denkt daran, die ersten Kilometer gehen wie von selbst. Spätestens ab Kilometer 10 muss das nicht so bleiben. Das hängt ein bisschen von euch ab. Wenn ihr zu viel die Körner verballert in der Ebene, dann reicht es vielleicht für die hügelige Strecke auf der Havelchaussee nicht mehr. Darum, clever laufen, genießt es, solange es einigermaßen eben ist. Passt auf euch auf und dann die Hügel hoch. Dan 5 kilometers 20 na lang kulang guys. Tanggap tayo ng medal dito. Danke. Guys, ito na 25 kilometer. So ito lahat. After marathon, pwede ka magkuha ng beer. Tapos dito nagtambay sila, pahinga kasi sakit yung mga paa. So dito may mga juice din. So dito kami may beer. That's all for today. Goodbye.